Hallo, ich möchte heute die Dichterliebe von Heinrich Heine mit euch lesen. Im wunderschönen Monat Mai, als alle Knospen sprangen, da ist in meinem Herzen die Liebe aufgegangen. Im wunderschönen Monat Mai, als alle Vögel sangen, da hab ich ihr gestanden, mein Sehnen und Verlangen. Aus meinen Tränen sprießen viel blühende Blumen hervor und meine Seufzer werden ein Nachtigallenchor. Und wenn du mich lieb hast, Kindchen, schenk ich dir die Blumen all und vor deinem Fenster soll klingen das Lied der Nachtigall. Die Rose, die Lilie, die Taube, die Sonne, die liebt ich einst alle in Liebeswonne. Ich lieb sie nicht mehr, ich liebe alleine die Kleine, die Feine, die Reine, die Eine. Sie selber aller Liebewonne, ist Rose und Lilie und Taube und Sonne. Wenn ich in deine Augen seh, so schwindet all mein Leid und Weh. Doch wenn ich küsse deinen Mund, so werd ich ganz und gar gesund. Wenn ich mich lehn an deine Brust, kommt's über mich wie Himmelslust. Doch wenn du sprichst, ich liebe dich, so muss ich weinen bitterlich. Ich will meine Seele tauchen, in den Kelch der Lilie hinein. Die Lilie soll klingen tauchen, ein Lied von der Liebsten mein. Das Lied soll schauern und beben, wie der Kuss von ihrem Mund, den sie mir einst gegeben, in wunderbar süßer Stund. Im Rhein, im schönen Strome, da spiegelt sich in den Wellen mit seinem großen Dome, das große Heike Köln. Im Dom, da steht ein Bildnis, auf goldenem Leder gemalt. In meines Lebens Wildnis hat's freundlich hineingestrahlt. Es schweben Blumen und Englein um unsere liebe Frau, die Augen, die Lippen, die Wänglein, die gleichen der Liebsten genau. Ich krolle nicht, und wenn das Herz auch bricht, ewig verlorenes Lieb, ich krolle nicht. Wie du auch strahlst in Diamantenpracht, es fällt kein Strahl in deines Herzens Nacht, das weiß ich längst. Ich sah dich ja im Traum und sah die Nacht in deines Herzens Raum und sah die Schlang, die dir am Herzen frisst. Ich sah, mein Lieb, wie sehr du elend bist. Und wüssten's die Blumen, die Kleinen, wie tief verwundet mein Herz, sie würden mit mir weinen, zu heilen meinen Schmerz. Und wüssten's die Nachtigallen, wie ich so traurig und krank, sie ließen fröhlich erschallen, erquickenden Gesang. Und wüssten sie, mein Wehe, die goldenen Sternelein, sie kämen aus ihrer Höhe und sprechen Trost mir ein. Die alle können's nicht wissen, nur eine kennt meinen Schmerz, sie hat ja selbst zerrissen, zerrissen mir das Herz. Da ist ein Flöten und Geigen, Trompeten schmetternd rein, da tanzt den Hochzeittreigen die Herz allerliebste weinen. Da ist ein Klingen und Trönen von Pauken und Schalmein, dazwischen schluchzen und stöhnen die guten Engelein. Hör ich ein Liedchen klingen, das einst die Liebste sang, so will mir die Brust zerspringen vor wildem Schmerzensdrang. Es treibt mich ein dunkles Sehnen hinauf zur Waldeshöh, dort löst sich auf in Tränen mein übergroßes Weh. Ein Jünglein liebt ein Mädchen, die hat einen anderen erwählt. Der andere liebt eine andere und hat sich mit dieser vermehlt. Das Mädchen heiratet aus Ärger, den ersten besten Mann, der ihr in den Weg gelaufen, der Jüngling ist übel dran. Es ist eine alte Geschichte, doch bleibt sie immer neu. Und wem sie just passiert, dem bricht das Herz in zwei. Am leuchtenden Sommermorgen geh ich im Garten herum, es flüstern und sprechen die Blumen, und schauen mitleidig mich an. Sei unserer Schwester nicht böse, du trauriger, plasser Mann. Ich hab im Traum geweinet, mir träumte, du lägest im Grab. Ich wachte auf und die Träne floss noch von der Wange herab. Ich hab im Traum geweinet, mir träumt, du verließet mich. Ich wachte auf und ich weinte, noch lange bitterlich. Ich hab im Traum geweinet, mir träumte, du bliebest mir gut. Ich wachte auf und noch immer strömt meine Tränenflut. Allnächtlich im Traum sehe ich dich und sehe dich freundlich grüßen und laut auf Weinen stürze ich mich zu deinen süßen Füßen. Du siehst mich an, wehmütiglich und schüttelst das blonde Köpfchen. Aus deinen Augen schleichen sich Perlen, Tränen, Tröpfchen. Du sagst mir heimlich ein leises Wort und gibst mir den Strauß von Zypressen. Ich wache auf und der Strauß ist fort und das Wort hab ich vergessen. Aus alten Märchen winkt es hervor mit weißer Hand. Da singt es und da klingt es von einem Zauberland, wo große Blumen schmachten im goldenen Abendlicht und zärtlich sich betrachten mit bräutlichem Gesicht, wo alle Bäume sprechen und singen wie ein Chor und laute Quellen brechen wie Tanzmusik hervor und liebesweisen tönen, wie du sie nie gehört, bis wundersüßes Sehnen dich wundersüß betört. Ach, könnt ich dorthin kommen und dort mein Herz erfreuen und aller Qual entkommen und frei und selig sein. Ach, jenes Land der Bonne, das seh ich oft im Traum. Doch kommt die Morgensonne, zerfließt's wie eitel Schaum. Die alten bösen Lieder, die Träume, schlimm und arg, die Last uns jetzt begraben, holt einen großen Sarg. Hinein leg ich gar manches, doch sag ich noch nicht was. Der Sarg muss sein noch größer, wie's Heidelberger Fass. Und holt eine Totenbare von Brettern fest und dick, auch muss sie sein noch länger, als wie zu Mainz die Brück. Und holt mir auch zwölf Riesen, die müssen noch stärker sein, als wie der heilige Christoph im Dom zu Köln am Rhein. Die sollen den Trag vortragen und senken ins Meer hinab, denn solchem großen Sarge gebührt ein großes Grab. Wisst ihr, warum der Sargwohl so groß und schwer mag sein? Ich legt auch meine Liebe und meinen Schmerz hinein. Das war die Dichterliebe von Heinrich Heine. Danke fürs Zuhören.